Mir Menschen haben alle zwei Beine. Mit diesen Beinen können wir laufen, springen und umgumpen. Jetzt gibt's aber Mädchen und Buben, Frauen und Männer, die das nicht können. Die haben zwar zwei Beine, aber in diesen Beinen ist keine Kraft. Sie sind lahm. Mit diesen Beinen kann man weder stehen noch laufen. Die Menschen können nur sitzen oder liegen. Von genau so einem Mann erzählt unsere Geschichte. In der Bibel steht sein Name nicht, aber wir sagen ihm Assaria. Der Assaria wohnt in Kapernaum und hat lahme Beine. Er kann nie allein angehen, nicht voraus, nicht zu den Nachbarn, und er kann auch nicht arbeiten. Aber zum Glück hat der Assaria vier Freunde. Die kommen jeden Morgen und tragen ihn mitten in die Stadt. Dort stellt er dann ein Schüssel vor sich hin und bettelt. Hoi, Asaria! Hoi, Asaria! Hoi, Asaria. Ja, guten Morgen zusammen. Sind ihr aber früh dran heute? Ja, weisst, ich wollte noch zum Levi gehen. Jesus ist dort und predigt und den habe ich doch schon immer einmal hören. Aber musst jetzt wegen dem nicht pressieren. Ja, ich bin eigentlich bereit. Ich brauche nur noch ein Schüsseli, wo die Leute das Geld rein tun können.